Nächtliche Klänge von L. Cunningham, Kalifornien Jede Nacht höre ich die Töne der Einsamkeit, die Klänge des Begehrens, die Laute der Not, die Schreie nach Freiheit. Jede Nacht höre ich den Schall der Gedanken, sich verändernd und ausmalend, die Geräusche des Schnarchens, das Husten, die Atemzüge, voll von Hoffnungen und Wünschen. Jede Nacht höre ich den Klang von Hass, Betrug, Verwirrung, Ratlosigkeit und Trauer. Jede Nacht höre ich das Stöhnen von Schmerz, Folter, psychischen Qualen und Verleugnung. Jede Nacht höre ich die Stimmen junger Männer, die vor ihrer Zeit alt werden, die Geräusche von Weinen, Schmerzen, Frustration und Demütigung. Jede Nacht höre ich die Laute von Träumen, Vorfreude, Ängsten und Jede Nacht höre ich Rufen und Schreien, Schritte auf dem Boden, vergessene Erinnerungen, unsichere Zukunftsaussichten, Tränen der Verzweiflung. Aber heute Nacht, ich höre das Schlagen der Tür, das Festschnallen der Gurte, das Setzen der Nadeln und das Wissen, dass ich morgen nicht mehr da sein werde. Untertitelung des ZDF,